Endlich Ferien. Herrlich mit der ganzen Familie nach Texel. Und natürlich darf der Hund auch mit. Nichts vergessen? Die praktischen Sachen haben Sie vorher schon von zu Hause aus geregelt. Wie zum Beispiel die Texel-Vignette für sorgenfreies Parken. Also die Kinder ins Auto und los geht es. Huch, doch noch etwas vergessen. So, jetzt haben wir Urlaub. Auf Texel können Sie mit der Texel-Vignette sorglos parken. Sie ist schon vor Ihrer Abreise online zu erwerben. Auf Texel ist das Parken gebührenpflichtig. Mit der Texel-Vignette können Sie Ihr Auto unbesorgt parken. In den Dörfern und bei allen Strandaufgängen. An einigen Orten gilt eine Höchstparkdauer. Hier müssen Sie auf der blauen Parkscheibe Ihre Ankunftszeit einstellen. Eine Texel-Vignette können Sie schon vor Ihrer Ankunft regeln. Einfach von zu Hause aus über Handy, Tablet oder Computer. Gehen Sie zu Texel-Vignette.nl. Auf den Button Jetzt kaufen klicken, Kennzeichen eingeben, Tages-, Wochen- oder Jahreskarte wählen und bezahlen. Jetzt können Sie sorglos auf Texel parken. Sie müssen nichts ausdrucken oder aufkleben. Denn die Texel-Vignette ist eine digitale Parkkarte. Die Parkwächter scannen Ihr Kennzeichen und können direkt erkennen, für welchen Zeitraum Sie bezahlt haben. Mit Ihrem Parkgeld sorgen wir für mehr Parkmöglichkeiten, die Instanthaltung des Straßennetzes und mehr Fahrradwege. Wir stimulieren umweltfreundliche Beförderungsarten und sorgen für gute öffentliche Verkehrsmittel. Möchten Sie noch andere nützliche Dinge im Voraus regeln? Kaufen Sie vor der Abreise ein E-Ticket für die Fähre auf der Website von Teso. Ihr unbesorgter Urlaub nach Texel beginnt jetzt! Kaufen Sie vor der Abreise online Ihre Texel-Vignette auf Texel-Vignette.nl Bis bald! Auf Texel!